Herzlich willkommen zu unserem neuen Video. Wir haben was ganz Spannendes heute für euch und zwar Telefonsex. Hast du bestimmt schon davon gehört, du rufst jemanden an und die redet ganz erotisch mit dir. Und wir reden heute darüber, ist es Sünde, Telefonsex zu haben oder nicht? Bevor wir starten, du darfst uns gerne abonnieren, mach die Glocke an, weil unser nächstes Video geht um Inzucht in der Bibel und wie rechtfertigt die Bibel, dass Bruder mit Schwester geschlafen hat. Das kommt nächste Woche, deswegen klick auf Abonnieren, dann sehen wir uns. Also legen wir los und wir reden kurz darüber, wie aktuell ist Telefonsex. Wir haben ein paar Quellen für euch, die sind alle unten in unserem Blogbeitrag, also wenn ihr da draufklickt, dann kommt ihr auf unsere Internetseite und dort stellen die Quellen, wo wir diese Zahlen und Daten herhaben. Im Jahr 2000, also vor 19 Jahren, wurde diese Dienstleistung, also Telefonsex, ungefähr 30.000 Mal am Tag genutzt. Ein weiterer Fakt ist, typische Anrufer von Telefonsex-Nummern leben in einer festen Partnerschaft und genießen dieses erotische Telefonat als Abwechslung oder Ergänzung. Und ein dritter kleiner Fakt, nur ein kleiner Teil, 17% der Anrufer, ist tatsächlich Single. Jetzt weißt du ein bisschen was über Telefonsex und wir reden jetzt darüber, was sagt die Bibel dazu. Die Bibel erwähnt nirgendwo Cybersex oder Telefonsex offensichtlich, denn Telefonsex wäre in der biblischen Zeit einfach nicht möglich gewesen. Die Antwort auf diese Frage hängt zum Teil davon ab, ob die beteiligten Personen miteinander verheiratet sind. Innerhalb der Ehe würde Telefonsex unter dem Prinzip des in Anführungszeichen gegenseitigen Einverständnisses 1. Korinther 7,5 fallen. Da steht nämlich, keiner soll sich dem Ehepartner verweigern, außer beide wollen eine Zeit lang verzichten, um für das Gebet frei zu sein. Danach kommt wieder zusammen, damit euch der Satan nicht in Versuchung führen kann, weil ihr euch einander enthalten habt. Also, innerhalb der Ehe wäre es prinzipiell okay, mit deinem Partner erotische Telefonate zu führen. Aber was ist mit außerehelichem Telefonsex? Außerhalb der Ehe gibt uns das Wort Gottes einige Prinzipien, die definitiv gegen Telefonsex sind. Philipper 4,8 sagt uns, schließlich, meine lieben Brüder und Schwestern, orientiert euch an dem, was wahrhaftig und vorbildhaft ist, was redlich und liebenswert ist und einen guten Ruf hat. Beschäftigt euch mit den Dingen, die auch bei euren Mitmenschen als Tugend gelten und Lob verdienen. Darüber hinaus gibt es viele Schriften, die darauf hinweisen, dass Sex außerhalb der Ehe Sünde ist, also auch Sex vor der Ehe. Zum Beispiel Apostelgeschichte 15,20, 1. Korinther 5,1, 6,13, 18,7 und 10,8, 2. Korinther 12,21, Galater 5,19 und Epheser 5,3 und Kolosser 3,5 und 1. Thessaloniker 4,3 und Judas 7. Ich lese die alle mal. Jesus selbst hat gesagt, ihr wisst, dass es heißt, du sollst nicht die Ehe brechen. Doch ich sage euch, schon wer eine Frau mit begehrlichen Blicken ansieht, der hat im Herzen mit ihr die Ehe gebrochen. Das steht in Matthäus 5, 27 bis 28. Also Telefonsex, Cybersex oder Live-Sex mit Webcams sind im Wesentlichen Wünsche nach etwas Sündhaftem, also zum Beispiel Unzucht und Ehebruch. Cybersex und Telefonsex träumen von dem, was unmoralisch und unrein ist. In keinem Fall könnte Telefonsex als edel, richtig, rein oder bewundernswert angesehen werden. Telefonsex ist virtueller Ehebruch. Die Menschen fantasieren von einer Person und ermutigen eine andere Person zu unmoralischer Lust. In der Bibel steht, weil ihr es so schwer verstehen könnt, will ich euch an einem Beispiel deutlich machen, dem früheren Sklavendienst. Früher habt ihr Unmoral und dem Unrecht wie Sklaven gedient. So war euer Leben ein einziger Widerspruch zu Gottes Willen. Jetzt aber sollt ihr uneingeschränkt Gott dienen. Lebt so, wie es ihm gefällt und zeigt auf diese Weise, dass ihr zu Gott gehört. Römer 6, 19. Eine Person, die in ihrem Geist und ihren Wünschen unmoralisch ist, wird irgendwann unmoralisch in ihren Handlungen werden. Also ja, außerhalb der Ehe ist Telefonsex sündhaft. Aber innerhalb der Ehe mit einer fremden Person ist natürlich auch sündhaft. Das hast du hoffentlich verstanden. Wenn ihr euch ein Video zum Thema Pornografie wünscht, was ja irgendwie auch mit Telefonsex zusammenhängt, nur dass man nicht live mit jemandem spricht, dann schreibt es gerne in die Kommentare oder schreibt uns einfach an, wenn ihr dazu Fragen habt zu Pornografie und Sünde. Das beantworten wir euch natürlich auch gerne. Ihr dürft uns jetzt gerne da drüben abonnieren. Klickt auf diesen coolen runden Kreis, weil unser nächstes Video wird super spannend. Und ihr dürft gerne da unten
unser nächstes Video anschauen.